Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Let's Play and Talk Disco Elysium. Heute ist es Sonntag, der 10. Juli 2022, 17:58 Uhr. Und ja, bevor es gleich zum Abendbrot geht, nehme ich noch eine neue Folge auf. Denn möchte ich auch wissen, wie es weitergeht. In der letzten Folge, seit der letzten Folge schon, sind wir in einem Haus und haben hier Tafeln gefunden und Aufzeichnungen über ein Rollenspiel, das über Funk-PCs, Funkcomputer läuft. Ja, das war wohl der Keller bzw. die Büroräume einer Firma, die ein solches Spiel entwickelten, aber scheinbar nicht mehr am Start sind damit. So. Des Weiteren haben wir noch den Coca-Cola-Bär gefunden, der nun einen Kühlschrank verschluckt hatte und als Kühleinheit dient nun das arme Tier. Und ja, heute geht's halt weiter und gucken wir mal, was wir noch finden. So, wir waren jetzt hier. So, was haben wir hier denn? Leitung der Gegensprechanlage verschwindet im Verteilerkasten. Ja, da können sie hin, nicht wahr? So, was haben wir hier? Verrücktes Tanktop aus Netzgewebe. Okay. So, hier hatten wir ja alles geguckt. Only the red cable is plugged into the breaker box, while the black one lies neglected on the floor. Ja, hier konnte ich ja nicht. This orange machine is dead still. It has a hand-cranked ice cream churner and an electric freezer. The ice around it slowly melting. Ich kann ja eben die Dings hatte ich aber schon probiert, ne? This orange machine is dead still. It has a hand-cranked Ach so, ice das war cream die churner Geschichte. and an electric freezer. The ice around it slowly melting. Ja, ich muss halt jetzt wieder reinkommen. Gut, also nicht mit Brechstange, die ist nicht robust genug. So, was gibt es denn hier noch? Geld. 45 Cent. Ein Kellerfenster. Auf der Straße schlurfen die Füße der Leute vorbei. Okay. Dann haben wir hier alles jetzt erstmal durch, ja. Gut, dann gehen wir hier mal hoch. Knappe Kasse, nimm eine Plastiktüte in die Hand, sammle Flaschen, verkaufe sie bei Fritte. Bin ja schon wieder raus jetzt. Ich bin jetzt aus dem... Ich bin nicht da. Oh. Ja, aber Kunden den verfluchten Gewerbeblock. Ach, der Schornstein. Da geht's hoch zum Schornstein, oder? A thick layer of coal dust covers the furnace, coloring it pitch black. Brülle Hallo in den Heizofen. Something breaks loose in you. A mighty bellow echoes throughout the chimney's depths. The chatter of tiny voices above suddenly cease. Then... Hallo? Höre ich eine Freundstimme antworten. Hier ist die Polizei.
Wer ist da? Hello? Did you say anything? I can't hear you. Please come upstairs. There's a safety curtain on the second floor. I'll open it. You hear a low rumble upstairs, the sound of a curtain being pulled aside. After you, officer. Also muss ich jetzt hoch. Hä? Da. An den Fisch. So. Die Sortierkasten ist voller Würfel, es sind farbenfrohe Würfel mit vielen Seiten. Hunderte von ihnen. Der Süßigkeitenautomat wurde zum Würfelspender umfunktioniert und enthält nun Tausende von ihnen. Okay. Hier ist also der Spielmeister. Hello, I'm Nia. Eine vogelartige Frau sitzt auf einem Thron aus Werkzeugen. Das markgrünes Licht dringt durch ihr Haar. Did you try knocking on my window? I must have missed you. I've been listening to my Milius. Sie tippt gegen ihre Kopfhörer. So what kind of die are you looking for? She's got a direct view to the backyard. You should interrogate her about the lynching. Waren Sie, was meinen Sie mit Milieus? Sie müssen mich mit jemand anderem verwechseln. Ich habe nicht in die Fenster geklopft. Warum fragen Sie mich nach Würfeln? Waren Sie? Meinen Sie mit Milieus? Yes, a Milieu is like a call-in station. You need a two-way radio to access one. That's why I have these. Streichel über die Kopfhörer auf dem Tisch. Mostly, they just teach you to swear in different languages. But some of the stations can be quite interesting. I was so absorbed, I must have missed you knocking. Warum fragen Sie mich nach Würfeln? I'm a novelty dice maker. Tell me the name of your role-playing system and I'll make the die you need. That's why you're here, yes? No? Role-playing games? You know the one made by Fortress Accident. Does that count? Klar, ich mag Rollenspiele, benötige ein paar Würfel. Vielleicht. Ehrlich gesagt weiß ich nicht genau, warum ich überhaupt hier bin. Nein, ich war auf der Suche nach etwas anderem. Ich kneife meine Augen auf geheimnisvolle Weise zusammen. Antworten. Momentan möchte ich keine Würfel kaufen. Ich bin Polizist und muss Ihnen einige Fragen stellen. Genau, aber das ist cooler. Nein, ich war auf der Suche nach etwas anderem. Antworten. Answers? How strange. These days people only come to me for dice and role-playing games. Ich hätte mal die Taschenlampe ausmachen sollen. I'm not sure how helpful I'll be, but go ahead and ask. Kann ich von hier aus jetzt auch rauf? Ach, da wollte ich gar nicht hin. An den Wänden um sie herum prangen rein wertvolle Steine und Mineralien. It almost looks as if the stones and dice are a natural part of the room, growing out of the shelves like stalagmites. No falsehoods are present. She's a novelty dice maker and doesn't have anything to hide. Ask what you need. Hey, wo sind wir überhaupt? Was ist das hier? Ich sehe mich im Raum um. We're inside the chimney of an old central furnace. It's strange, I know. Sie wirft einen Blick auf die rötlichen Ziegel, aus denen die Mauern bestehen. Obwohl sie neu gestrichen wurden, ist hier und da schwarzer Ruß zu sehen. But when I arrived here,
all the other rooms were taken, so I had to build myself a makeshift home. Besides, I don't really have to pay any rent here, so that's a plus. Logisch. Creative. Der Lieutenant sieht sich in dem großzügigen Raum um, dessen Decke sich in den Schatten verliert. When she arrived here, there was no room anywhere else. She must have known the other businesses. Wissen Sie, was aus den Mietern geworden ist? Außer Ihnen sind alle verschwunden. More or less. Are you interested in anyone specific? Drückt das Gelbe zurecht auf das Jahr bedeckt. Oh, quite a lot of them spring to mind. Hier gab es mal einen Friseursalon, oder? Yes, I think it was called Androgynous Orlando or something similar. They weren't a big hit around here. Turns out that working class men don't like genderless haircuts. They're scared of that word. Ja, das kennen wir. A bit of experimenting every now and then isn't bad. Nö. It's not about the haircut, it's about the confidence. Das sind so falsch und ein bisschen Experimentierfreudigkeit. Die Kunden hätten doch einfach nicht so engständig sein dürfen. Ich würde niemals zulassen, dass irgendein Zwitter meine Haare anfasst. Nicht einmal dann, wenn mein Leben davon abhänge. Vermittelt bin ich ein einfach gestrickter Mann. Ich habe wirklich keine Meinung zu Frisuren. Das sind so falsch und ein bisschen Experimentierfreudigkeit. Die Kunden hätten ja, finde ich auch, also was ich früher in meiner Jugend mit meinen Haaren angestellt habe. Ja. I guess it just wasn't the time yet. Sie schiebt sich eine Haarsträhne unter das Kopftuch. Was ist aus dem Fitnessstudio geworden? It wasn't merely a gym, it was Artemiteps Boxing Club, a community project created to steer at-risk youth away from drugs and crime. Ah, ja, sowas gibt es hier auch. Also, in unserer Welt. Und wer war Artemitep? Klingt wie ein Pharao. A kind man from Zemsk. I heard he had some trouble with the law when he was younger, and that's why he wanted to start the gym, as his way of giving back. Was machst du denn, Katze? Ja, Entschuldigung. Vielleicht wäre das genau das, was Kono braucht. Ein Boxclub mit Kameradschaft und Zusammenhalt. Wie hat dieses Sozialprojekt funktioniert? Ja, scheinbar ja nicht, sonst würde es ja noch geben. Vielleicht wäre genau das, was Kuno braucht. Ein Boxclub mit Kameradschaft und Zusammenhalt. Kuno? Who's Kuno? Er ist sozusagen der König hier in der Gegend. Er ist ein kleiner Masraner Rutschauf, der Spaß an hat, Leichen zu schänden. Gute Frage. Wer ist Kuno? Ich weiß es ebenso wenig wie Sie. Ein kleiner Masraner Rutschauf. Ja. Oh yes, you mean the kid with the sailor's mouth? Ja. Yes, I've heard him yelling profanities in the backyard. Sie blickt aus dem Fenster. Momentan ist es dort seltsam still. Mir ist Mittagsruhe. 12:31 Uhr, Leute. I think it would take more than a gym to help that kid. Und? Hat dieses Sozialprojekt funktioniert? Ich schließe das Thema ab. It didn't. If anything, it made the youth situation in Martinez even worse. At some point, someone started a rumor that the punching bag downstairs was full of amphetamines. You should have known it. Ah, should have known. It's not really full of that. No one would store their drugs like that. Wir lagern nicht, aber schmuggeln vielleicht. Eventually, the coalition took away the funding and the club went bankrupt. This was a few years ago. It's gotten much more peaceful around the plaza ever since. Hat hier früher jemand Tiere ausgestopft? Ich habe Halterung herumliegen sehen. You mean Mr. Fabron, the taxidermist? No, he mostly just did drugs. Okay. But what drugs exactly? Wissen, welche Drogen er konsumiert hat für meinen Polizeibericht.
Geh nicht weiter auf die Angelegenheit ein. Anything else? Bin hier auf gruselige Schaufensterpuppen gestoßen. There used to be a fashion atelier here, but I have forgotten the head designer's name. They were doing well for a couple of years, until the insect rights activists came. Insektenrechtler? Was zum... Ich wusste nicht, dass Insekten Rechte haben. Oder dass es Aktivisten gibt, die dafür einsetzen. Ja, die dürfen nur nicht in Kirchen gehen, weil es Insekten sind. Weil sie Insekten sind. Ah. Schlecht. Entschuldigung. Yeah, the atelier didn't know it either. They produced a certain collection that used chitin among the materials. Apparently chitin is made in the Occident, where it's extracted from beetle wings. Ja. And you know how all kinds of political movements are big in the Occident. The activists shut down the biggest chitin supplier, which of course caused the price to skyrocket. And, naturally, all the most fashionable tastemakers refused to be seen in chitin from then on. The atelier went bankrupt before they could finish the collection. Okay. Froh, dass sich jemand für die kleinen Kerlchen einsetzt. Mag Insekten. Ich nicke. Aber Insekten haben weder Krebs noch Gefühle. Vollkommen zu Recht. Es ist eine furchtbare Idee, Kleidung aus Käferflügeln herzustellen. At least it had some spark to it. Most young designers just combine lace with leather and call it original. Sie rutscht in ihrem einfachen Arbeitshemd auf den Stuhl hin und her. As she shifts around, you notice several dead flies on the windowsill in front of her. Legs up. They're not moving. Anything else? Was hat das mit den Rotorblättern und Schieren auf sich? So passt. They were made by a company called Slipstream. After they pivoted from making rotor blades to skis, their chief executive took off on a vacation with all their money. Sie stützt das Kinn auf ihre Hand ab und lächelt schelmisch. Honestly, I think it's quite funny. I think he's still sending out holiday transmissions from Tulula or Tiumotiri or Hashtkor or wherever he is. Interessant. Um was geht es denn in diesen Botschaften? The usual, I imagine. That he's been thinking up all kinds of new business plans and can't wait to get started on them just as soon as he returns. Ihr Lächeln wird breiter, bevor sie hinter dir das Gesicht des Lieutenants entdeckt. Men like that are a curse. Der Lieutenant meint es ernst. Sure, but Slipstream is history now. All their remaining assets got seized by the bailiffs in 47. Okay. I have no idea why those skis and blades are still lying around in the house. Not much use now, I guess. They were just the props. Why return them? Maybe you could make a sword out of one. No, wait, forget it. It would take too long. Ich habe ein seltsames Gerät entdeckt. Fortress Accident, the radio game studio. Sie schließt die Augen und ein Fetzen einer Erinnerung erhält ihr Gesicht. They were an interesting bunch. We talked about role-playing systems every now and then. Once, I even saw two of them get into fisticuffs over Wirral. That's understandable. Fantasies are serious things. The mind is the drawing board of history. They certainly took their work very seriously, even if they seemed to be chronically liberal with their schedules. Chronisch liberal. Was meinen Sie mit liberal? Was ist da passiert? The usual. They ran out of money and couldn't get the project done on time. Was ist denn schiefgegangen? Well, I did hear them talking at times. Sie blickt zum Gang, als könne sie hinter ihrem Rollladen noch immer ihr Geplauder während einer Raucherpause hören. They seemed to believe they were historical individuals on some grand quest. She sounds almost mocking when she says that. Meinem ersten Eindruck nach war es tatsächlich ein ziemlich beeindruckendes Projekt. Wirklich? Sie müssen am gigantischen Ego-Trip gewesen sein. Er war schon beeindruckend.
Yes, but when the money started to run out, they just began to complain a lot about capitalism. You know, how the markets are rigged to keep out new businesses and so on. In the end, they just didn't get it done. They didn't have enough willpower to produce something truly historic and to show up to work on time. Showing up to work on time is hard. No, scratch that. Showing up to work at all is difficult, especially if you've been drinking. Ja. Naja, es ist auch unglaublich schwierig, pünktlich zur Arbeit zu erscheinen. Das ist wirklich schade. Ich hätte sie unterstützt. Das Projekt sah großartig aus. Sie haben recht. Sie hätten sich einfach mehr anstrengen müssen. Sie hatten alles, was sie gebraucht hatten, um ihr Ziel zu erreichen. Nee, ist wirklich schade. Ich hätte sie unterstützt. Das Projekt sah großartig aus. Rollenspiele for the win. Not the wisest decision. You would have lost all your savings. Sie wirft zwei Würfel auf den Tisch. Einer von ihnen kommt an nahe der Kante des metallenen Tisches zum Liegen. The result is 1 on a 20-sided die. Anything else? Im Keller steht ein furchterregender, ausgestopfter Bär. Oh boy, the fabled Revershow ICT. You're in for a treat here. Sie lächelt und beugt sich vor, die Hände auf die Knie gestützt, wie eine Stand-up-Komikerin, die zum Erzählen einer Geschichte ansetzt. The place was owned by two guys who had some rather innovative ideas about marketing. The bear was one of them. Now ask me about their other ideas. Indeed, what were the other ideas? Okay, was waren die anderen Ideen? There was really just one, and it involved picking out the prettiest girls in the neighborhood and paying them 20 cents per hour to man the booth. 20 Cent. Pro Stunde. And by man the booth, I mean slump behind the counter with a face that could maim you if you ever dared to disturb their bored magazine browsing. Sie lehnt sich missbilligend zurück. Fritte does the same thing. Stimmt. Ich kenne ein Mädchen, auf das diese Beschreibung perfekt passt. Wer zutrifft, es arbeitet bei Fritte als Kassiererin und ist nicht besonders freundlich. Was hatten Sie denn erwartet? 20 Cent pro Stunde sind ja erbärmlich wenig. Es überrascht mich, dass Sie überhaupt je zur Arbeit gekommen sind. Das ist eine preisverdächtige Idee. Welches Auswahlkriterium sollte man auch sonst anlegen? Mir ist egal, wie man Teenager beschäftigt. Mich interessiert nur, ob der Plan der Firma aufgegangen ist. Ja, offensichtlich nicht. Was haben Sie denn erwartet? 20 Cent pro Stunde sind erbärmlich wenig. Oh, but they did. They did show up to work, and not alone. There were also acne-ridden girlfriends and gorilla-like boyfriends loitering near the ice cream stand. And they already had the bear. Sie schließt die Augen, als erinnere sie sich an etwas Schmerzvolles. Was war mit dem Bären? The bear. Wiederholt sie und presst ihre Daumen gegen die Schläfen, als wollte sie Kopfschmerzen unterdrücken. Die Nummer war kein Erfolg. Of course not. The bear was terrifying. No one wants ice cream guarded by a hostile apex predator. To make matters worse, the fridge didn't work too well either, and half the ice cream came out malformed and partially melted. Eventually, Ravishell Ice City lost the price war to its rival, Glace 5000. Glace 5000 sold caramel sundaes for only 5 cents apiece, out of regular fridges. Ich nicke feierlich. Der Markt leistet ganze Arbeit. Ja, der Markt regelt. Bin mir sicher, der Bär hat sein Bestes gegeben. Der Bär ist unheimlich. Immer wenn ich ihn sehe, fürchte ich, er könnte jeden Moment zum Leben erwachen. The taxidermist who made it said it was his vision beast. He said he met his vision beast while high on desiccants. He called it Megatherion. Nice. Sounds cool. Cool. Jetzt habe ich genug über Bären geredet. Megatherion, was ist ein Visionstier? It's an imaginary beast that guides you through life. So, wie bei Fight Club beschützt ja. By telling you to do more drugs, mostly. Also, dann nicht wie bei Fight Club. A wise and noble beast, guiding you toward the land where the streets are paved with drugs. Ich nehme Drogen, ich habe selbst ein Visionstier. Hab ich? Denn,
Betrügen möchte ich nichts sagen. Understandable. You shouldn't do them. You're a police officer after all. Ha! Gerade deswegen. Anyway, now you know the story of the fallen ice cream empire. Fast scheint es sie zu betrüben, dass die Erzählung zu Ende ist. Etwas Staub wirbelt durch die nachmittäglichen Sonnenstrahlen. Ihre Augen folgen ihm träge. Little sparkling embers under the window. Anything else? Another failed business, perhaps? I've been here for a long time. Ich habe die Sprechanlage des Gebäudes gefunden, aber sie funktioniert nicht. Oh, right. I hope you didn't try to ring me. Sie kratzt sich an der Stirn, dort wo ihr Kopftuch saß, zeichnet sich eine schwache Linie auf ihrer dunklen Haut ab. I think none of those doorbells work, including mine. I'm still in the middle of connecting the wires. Sorry about the confusion. The doorbell with the empty name card must belong to her then. Also es ist die Klingel mit dem unbeschrifteten Namensschild ihres. Ihre. That's right. I haven't even written my name there. As I said, it's quite useless right now. It doesn't work yet. Ich habe mich gefragt, ob das Würlings Inn Rex zum selben Gebäudekomplex gehört. You could say so. Both houses were built at the same time and under the East Delta Commerce Center project. That explains why you can call the whirling from the intercom, albeit I doubt that anyone responds. Nee. If the whirling is part of the same building, then it's part of the doomed commercial area. The darkness of this place is there, too. Als ich versucht habe, bei der Firma namens Slipstream SCA zu klingeln, ist etwas Seltsames passiert. Es hat sich jemand gemeldet. It can't be true. They don't work here anymore. They've been gone for years. Ha! Are you sure it was Slipstream SCA? Was it a woman? Maybe it was Plaisance from the bookstore. Sie hat gesagt, sie sei von Tricentennial Electrics. Tricentennial Electrics? Es dauert einen Moment, ehe sie den Namen zuordnen kann. It used to be a major electric company 100 years ago. Are you sure it wasn't just some kids playing a prank on you? It was too real to be just a prank. Either we're dealing with a professional actress, or... Ghosts! Whatever happened, keep your cool. It's probably better to admit that it was a harmless prank. Sie haben recht. Wahrscheinlich hat sich nur jemand einen Spaß bei mir erlaubt. Nein, es war etwas anderes, etwas Unheimliches. Ich kneife die Augen zusammen. Könnte eine Art seltener elektrischer Anomalie gewesen sein. A prank is more likely, no? Oh, the kids these days. We were just one of them, and now they're terrorizing us. No solidarity. Gut, ich habe noch andere Fragen zum Gebäude. Sure, I'm listening. Was mit den kaputten Fenstern auf sich? Oh, this one's a mess. There used to be a company that promised to repair windows 24 hours a day. What could go wrong with this one, right? Turns out, the business was actually set up as a front for an illicit group that was producing snuff milias. Who would have guessed? Snuff. Oh nein. What's the snuff milieu? Ja, Snuffs, also in unserer Welt, sind das Gewaltvideos. And they never cleaned up the debris either. Now it's just littering the hallway and I have no idea how to get rid of it on my own. Eine wirklich coole Sache mit dem Sperrmüll war, aber es ist ein Snuff-Milieu. It's a sub-Rosa radio station that broadcasts real murders with real victims. Ja. Some people pay good money to get off on it. Genau. Wie bei 8 mm. Nicolas Cage. Nothing changes in her tone as she says that, as if it's just another piece of information to lay out for the world. What does she mean to get off on it? Ja, genau das, was sie gesagt hat. Don't worry, the ICP has a separate division that deals exclusively with unlicensed sub-roses. This isn't our problem. Good luck with that. It's not easy catching those perpetrators. Dann lässt sie die Gedanken fallen. Ich hätte übrigens noch andere Fragen. Good. I hope it clarified things a bit. What else? Was wissen Sie über den Mann, der hinter dem Whirling in Rex gelyncht wurde? Nothing really. I didn't know him.
The lieutenant looks at his notebook, then the woman under the large window. Your window looks directly onto the courtyard. You're saying you didn't see or hear anything unusual last Sunday evening? I'm sorry, Detective, but as you know, I usually have my headphones on when I'm working. It shuts out most of the daily ruckus behind my window. Und Sie haben während der Arbeit nie einen Blick aus dem Fenster geworfen? I might have, but in this case, all I would have seen is my own reflection staring back from the darkness. It's light here, but dark in the yard at night. Ja. Danke. It's really hard to make anything out in the yard when it's dark outside. Besides, I rarely get up to look out the window when I'm in the zone. In the zone. Was meinen Sie mit tägliche Unruhe? Ja, Alltag halt. Well, there's always something going on in the Whirling's backyard. Sie hält inne und versucht ein Beispiel zu finden. During daytime, there are usually those kids. And lately, I've been seeing a lot of drunk workers hanging about. Must be because of the strike. Wahrscheinlich. She's heard of the murder, but did not see it, sire. Ja, danke. But I never saw anyone during that fateful Sunday night, I'm afraid. Blick zum Fenster auf, fahlendes Licht fällt hinein. Arbeiten Sie oft und auch nachts? It's an odd profession, making dice for people. But I like it, and I prefer doing this to sitting at home. Alles klar, verstehe. Danke für Ihre Antworten. She nods. Anything else, officer? Ich habe gehört, dass ein Fluch auf diesem Ort lasten soll. Wussten Sie, dass die Leute das Gebäude den verfluchten Gewerbeblock nennen? I've heard the stories, but I don't think those stories are true. Augenblick, wie erklären Sie sich dann das Scheitern all dieser Firmen? Pleasance hat mich geschickt. Sie ist dafür überzeugt, dass es in diesem Gebäude, von bösen Energien wimmelt. Plaisance, the bookshop lady? I've heard that her business is doing rather well. Have the energies spared her somehow? Pleasance ist eine weise Frau. Sie besitzt seminesische Talismane zum Schutz vor dem Fluch. Eigentlich läuft der Buchladen gar nicht so gut. Es kommen kaum Kunden und sie muss die eigene Tochter ausbeuten, um das Geschäft am Laufen zu erhalten. Der Fluch wartet bloß den rechten Augenblick ab, ehe er erneut zuschlägt. Früher oder später scheitern alle, sogar sie. Ich weiß nicht, warum der Buchladen noch nicht pleite ist. Ich bin hier, um der Sache auf den Grund zu gehen. Nö, wenn dann hier Kinderarbeit anprangern. All right, but it's not just the bookstore that's still up and running. What about the Whirling in rags? Some people say it's part of the building complex. Ja, aber es ist und bleibt ein separates Gebäude. Dorthin können die bösen Energien nicht gelangen. Nein, dem Whirlings geht es wirtschaftlich ebenfalls nicht gut. Gerade erst ist die Kellnerin abgehauen und die Gäste haben Schwierigkeiten, ihre Rechnung zu bezahlen. Ja, Sie haben recht. Das Whirling wirkt eigentlich nicht gerade verflucht. Ja, aber es ist und bleibt ein separates Gebäude. Das könnte den Bösen nicht gelangen. And then there's me. Sie seufzt und wirft einen Blick auf ihren chaotischen Arbeitstisch. Darauf liegen alle möglichen Werkzeuge verstreut. Von Messern über Schnitzpfeilen bis hin zu Seitenschneidern. I've been here for 14 years, selling novelty dice to role-playing enthusiasts. Not exactly a million-real business idea, yet somehow I've survived despite the talk of malicious energies. Strange, isn't it? No. Aber du bist ja auch nicht offiziell im Haus. Maybe it's just because she's so talented that she's been able to woo the curse. Pleasance meint, es liegt daran, dass sie die Quelle des Übels sind, ein böses Wesen. Sie sind eben kompetent, leben für ihr Handwerk. Menschen wie sie betrifft der Fluch nicht. Der Fluch wird auch sie ereilen, daran habe ich keine Zweifel. Es ist nur so, dass irdische Zeitmaßstäbe ihm nicht interessieren. Ich gebe gerne zu, dass es rund um diesen sogenannten Fluch zahlreiche Ungereimtheiten gibt. Pleasance meint, es liegt daran, dass sie die Quelle des Übels sind. Malignant entity? What does that even mean? Some kind of sorceress? What about you, officer? Do you think I'm the malignant entity? Ich glaube immer noch, dass sie hinter der ganzen Sache stecken könnten. Ich kneife die Augen zusammen. Ganz geheimnisvoll. Ich bin mehr davon überzeugt, dass es keinen Fluch gibt, sondern nur Geschäftsentscheidungen und natürliche Marktschwankungen. Ehrlich gesagt bin ich mir immer noch nicht sicher. Die Welt ist voller Rätsel.
So I'm the grand dragon in the cave. Might I ask what supports this claim? Mesanin des Geistes und militärisch misstrauisch. Ich habe gebrüllt, um den Geist des verfluchten Gewerbelocks zu rufen und sie haben mir geantwortet. Außerdem ist niemand mehr übrig. Sie müssen dafür verhandelt werden. Ich habe keine Zeit für Erklärungen, verbrechen gerade zu viel Visionen über mich hinein. Oh my, I've revealed myself. You better call the exorcists. Ich muss niemanden rufen. Ich bin selbst ein Geisterflüsterer. Nicht meine Aufgabe, mich in supernatürliche Angelegenheiten zu beschäftigen, nur Polizist. Of course. How convenient. Ja, eben. Well, if you ever find a way to explain all those inconsistencies in the curse, then let me know. That's all she has to say on the subject. She has been thorough and truthful, as far as we can see. Ja, nicht mal mit dem sich nicht aus der Ruhe bringen lassen. Plaisance needs to hear about this. Perhaps if you combine your psychic energies, you will make sense of the situation. Gut. Ja. Advanced race theory. Everything is calm in the eye of the race storm. Your mind is lucid and bright. The mind-bending phylogenetics appear more distant and, to be fair, a little ridiculous. The great race mystery has cleared up. All that's left to do is verbalize your thoughts. Go and talk to Measurehead about your newly found insights. Yay! Ja, sehr gut. Alles klar. Sehr schön. Alles klar, alles klar. Ja, dann machen wir ein... Ah, hier ist noch mehr. Gucken wir hier noch kurz. Ah, was hier? Die Dielenknarren. Ja. In einer Pfütze aus schmelzendem Schnee. Das Postkarte La Delta. Alles klar. Gut. Dann machen wir in der nächsten Folge weiter. Wir haben nämlich jetzt schon die halbe Stunde rum. Und ja, sonst wären die Videos zu groß. Ich danke vielmals fürs Zuschauen. Wir sind hier schon gut weitergekommen jetzt. Jetzt können wir zurück zur Pleasance, mit der wir über den Fluch sprechen. Und dann können wir endlich zu Measurehead und über die Rassentheorie sprechen. Alles klar. Wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Und bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Bleibt gesund, bleibt sicher. Bye bye, euer Toby.